Das Wort zum Fussball von Bülent Schelan als der Hara. Hallo ihr Wormser, schön, dass ihr da seid. Wenn jeder Sieg friedlich ausgeht und wenn die alle fest spielen und wenn ab und zu mal einer ruft Haken nicht, dann wissen wir, die Nibelungen sind im Land. Die Nibelungen sind übrigens nach der gleichnamigen Realschule benannt und immer auf der Jagd. Na gut, das war jetzt ein bisschen alberisch. Wenn ihr nicht lacht und nicht kapiert, egal, vom Fussballgott sind wir alle gleich. Das wäre das Spitzenspiel. Waldhof! Ui!